Gut, dann schauen mer mal da rein. Denn wir haben ja noch Bonusfahrzeuge bei den getunten Fahrzeugen. Und da fahren wir mal, pass auf, wir fangen mal bei den alten an. Und fahren da, pass auf. Nehmen wir mal die erste. Und zwar, pass auf, das sind die Standardfahrzeuge, aber wir wollen die Bonusfahrzeuge. Was ist denn das, ein Porsche? Nehmen wir mal den, oder? Zumindest schaut aus wie ein Porsche, gell? Alter, wie klingt denn der? Wie ein Rasenmäher. Aber nahe kommen wir dem auch nicht mit dem Ding. So, jetzt halt rabiat, wie immer. So, im Moment sind wir auf Platz 4. Alter, mit dem komm ich gar nicht klar. Jetzt sind wir Letzter. Ja, da krachen wir rein, ne? Ich glaub mal, mit dem Auto hol ich mir nicht viel, wenn ich so weiterfahre. Ja, das Driften war nicht so besonders. Rechts um mich. Ja, war nicht. Ja, das war auch nicht so besonders und immer noch Letzter. Ja, an die Kisten muss man sich erst mal gewohnen, gell? Vielleicht liegt's ja daran, dass irgendwie, weiß nicht, ein Porsche gehört ja nicht irgendwie, weiß nicht, zum Rallye, oder? Gibt's eigentlich Porsche im Rallye-Bereich nicht, oder? So bei Tourenwagen und so schon, oder? Aber bei Rallye eher wenig. Mag ich jetzt einfach mal so behaupten, ich kenn mich da gar nicht so aus. Ich bin mehr der Fußballfan. Ach, der ist schon da vorne. Ja, ich glaub mal, das wird der letzte Platz. Die anderen fahren ja da wie die Hölle, gell? Ja, mit dem komm ich ja nicht richtig um die Kurven rum. Die war gut. Die war gut. Und die war auch gar nicht so schlecht. Und schon sind wir wieder hinten dran. Es kann eventuell nochmal spannend werden. Erster werden wir aber wahrscheinlich nimmer werden. Der ist nämlich schon ziemlich weit vorn. Aber vielleicht nicht ganz Letzter. Zumindest sind wir wieder Fünfter. So, das ist der Peugeot, den werden wir mal ein bisschen beackern. So, der andere ist noch dicht hinter uns. Ja, für den vierten Platz kann's schon noch langen. Irgendwie. Verschwind, du Penner. Scheiße, jetzt hab ich den Latten da gefunden irgendwie. Jetzt, was möchte denn er? Das wird ein Kopf-an-Kopf-Rennen mit dem Typen da. Und es gelangt, oder? Oh. Kommt der nochmal? Nicht, oder? Ja, nur Vierter. Das war auf jeden Fall ein harter Kampf. Pass auf, jetzt nehmen wir mal das nächste. Und zwar, da ich sagen, fahren wir mal bei den Tropen. Und zwar fahren wir da mal am Strand. Und dafür nehmen wir dann den Buggy. Schauen mer mal, wie sich der so macht. Der schaut zumindest gar nicht mal so schlecht aus. Was ist denn das für ein Ding? Ja, der haut da ganz schön ab da vorn, gell? Scheiße, wir haben da grad den Zaun abmontiert. Und irgendwie komm ich gar nicht nach, oder was? Ja, Burm, wart mal auf mich. Oh, das war ein guter Drift, oder? Wir sind schon dicht dran, ey. So, jetzt sind wir mittendrin, halt. Das war natürlich nicht so fein. Wir sind in der zweiten Runde. Moment Vierter. So, jetzt sind wir Dritter. Mittlerweile Zweiter. Ja, langsam werden wir. Einer noch. Ach, das ist der Porsche. Mit dem Sauhahn bin ich vorher nicht so klar gekommen. Der Drift war gar nicht mal so schlecht, aber wir haben Geschwindigkeit verloren. Verschwind, Kollege. Au, ja. Das war natürlich nicht so gut. Jetzt sind wir wieder Zweiter. Aber gut, wir haben noch eine Runde. Der Porsche ist da vorne noch nicht im Ziel. Und wir sind ihm auf die Fersen. Und der teilt schon gern aus, gell? Der lässt sich da nicht alles gefallen. Scheiße. Ja, ich glaub, das war's einmal. Mit dem Sieg wird's mal nix mehr. Obwohl, wenn wir nochmal Gas geben. Ja, nicht ganz, knapp. So, pass auf, was fahren wir denn noch? Fahren wir vielleicht nochmal, weiß ich nicht, fahren wir im Canyon? Und da mag ich doch lieber, weiß nicht, nehm ich die wieder, oder? Meine Lieblingsstreck mit dem Flussbett. Und dafür nehmen wir, pass mal auf, nehmen wir mal das Ding da. Es schaut schon mal zumindest extrem aus, das Ding, gell? Mit einem riesen Heckspoiler. Oh, da sind wir gut rundum gekommen. Ein zweiter Platz erst einmal. Und das da vorne müsste der Skoda sein, oder? Schaut so aus. Jetzt müssen wir grad da runterkommen. So, hinter uns is es im Moment, ja, net wirklich einer. Außer weiter hinten halt. Oh, mit dem könne mer gut driften. Und san mer relativ gut rundum kemma. Wir san em auf die Fersen. Ja, da verliere mer Geschwindigkeit. Aber den packe mer schon, oder? Jetzt von außen. Nee, ja, net ganz. Aber jetzt halt. So, und somit führe mer fürs Erste. Müsse mer grad noch den Sieg irgendwie heimfahre. Wo is er denn jetzt hingekommen? Jetzt is er weg. Und jetzt haben mer einen extremen Vorsprung, wenn ich mir das so anschaue. Ja, da san mer rundum kemma. Alter, was is denn da los? Ja, dem war's net so fein. Aber wie gesagt, wir haben einen Vorsprung. Und die schauen im Moment gar nicht so schlecht aus. Ja, da fliegt uns gscheit der Dreck um die Ohren. So, da wieder durch die Pfützen. So, das müsst locker zum Sieg lange. Hinter uns is nämlich weit und breit keiner. So, seht ihr das? Haben mer das einmal gewonnen? So, pass auf, dann kann mer noch einmal vielleicht die Bonusstreck fahren, oder? Die haben mer noch net so. Einmal haben mer's gefahren. Und dann nehmen mer, pass mal auf. Das Ding da, oder was haben mer denn noch? Den da. Ich glaub, der anner gefällt mir besser. Alter, was is denn das für ein Teil? Komm ich mit dem Ding schon noch hin? Oder überholen mich die alle? Wobei, das Ding heizt schon ganz schön viel viere, gell? Und verschwind einmal da. Ja, das Ding geht gut ab. So, wir sind Zweiter. Im Moment noch. Oh, gut gedriftet. Erster. So, zweite Runden. Und langsam zischt mir einer davon, gell? So, jetzt geht der wieder in den Schotter. Ja, das is natürlich sehr schade, gell, dass irgendwie nur e Bonusstreck dabei is. Das is schon richtig weng. Da waren se schon ziemlich geizig. Dass da e paar mehr drin gewen wären, das wär irgendwie, wär besser gewen. So, letzte Runden und wir haben en extremen Vorsprung. Hätt ich gar net geglaubt, dass wir mit dem Ding so gut fahren können. Ja, wieder da rechts um mich. Ja, das war net so schön. So, noch einmal in den Schotter. Nochmal rechts um in die letzten zwei Kurven. So, lockerer Sieg, gell, für uns.